In dieser Demo werden wir sehen, wie ARUS Commander mit Räumen und Flächen im importierten BIM-Projekten arbeitet. Die Räume sind in ARUS Commander dreidimensionale Objekte, die wir leicht über den BIM-Navigator auswählen können. Dazu beginnen wir im Bereich Elemente und suchen nach den Raumobjekten. Diese können wir uns nun anzeigen lassen, um zu sehen, wo sie sich im 3D-Modell befinden. Kommen wir zurück zu unserer 2D-Ansicht. Wir wählen ein BIM-Raumobjekt aus, öffnen mit Rechtsklick das Kontextmenü und wählen den Befehl Anpassung auswählen, um alle weitere gleichartige Elemente in dieser Ansicht zu selektieren. In der Eigenschaftenpalette können wir den Stil, mit dem wir diese Elemente kennzeichnen wollen, variieren. Wir können eine andere Art von Kreuz wählen oder auch gar keins. Wir wollen auch einige Objekte manuell auswählen und ihre Farbe oder Transparenz ändern, um zum Beispiel die Gemeinschaftsbereiche dieses Gebäudes von privaten Bereichen zu unterscheiden. Oder etwa den Toilettenbereich mit einer anderen Farbe kennzeichnen. Wenn wir einen Raum auswählen, werden seine BIM-Eigenschaften in der Eigenschaftenpalette angezeigt. Hier können wir unter anderem seinen Umfang, seine Fläche und sein Volumen finden. Alle diese Informationen wurden dem BIM-Modell hinzugefügt und ARUS Commander kann sie problemlos lesen. Mit ARUS Commander können wir automatisch Beschriftungen für diese Räume erstellen. Dazu öffnen wir die Labelbibliothek und wählen hier aus den verschiedenen Optionen, die für diese Art von BIM-Element zur Verfügung stehen. Nun wollen wir unsere Auswahl auf alle Räume anwenden. Auf dem BIM-Ribbon wählen wir die Funktion Alle Räume kennzeichnen aus und die Labels oder auch Raumstempel werden automatisch in der Mitte der Räume platziert. Sie enthalten Informationen, die direkt aus dem BIM-Objekt gelesen wurden. Diese automatisch abgerufenen Werte, zum Beispiel den Namen eines Zimmers, können wir in einen individuellen Wert ändern, den wir später in Tabellen extrahieren können. Labels sind Beschriftungselemente. Genau genommen sind es skalierbare Blöcke mit automatisch aus dem BIM-Objekt extrahierten Daten. Da es sich um skalierbare Objekte handelt, ist es wichtig, sie im richtigen Maßstab einzufügen. Wir können das prüfen und, wenn erforderlich, weitere Maßstäbe hinzufügen, damit sie später in den Ansichten der Layouts korrekt dargestellt werden. In diesem Beispiel haben wir nur ein Label ausgewählt. Wenn alle Labels in verschiedenen Maßstäben sichtbar sein sollen, müssen wir alle auswählen, um ihnen die gleiche Konfiguration zuzuweisen. Ist ein Label ausgewählt, verwenden wir wieder den Befehl Anpassung auswählen aus dem Kontextmenü, um alle weiteren Labels zu selektieren. Nun suchen wir in der Eigenschaftenpalette den Beschriftungsmaßstab und können hier Maßstäbe hinzufügen oder entfernen. Das Hinzufügen weiterer Maßstäbe können wir jederzeit, auch später tun. Wechseln wir nun in die Hauptzeichnung und aktivieren eines der Layouts. Wir möchten diesem Blatt eine weitere Ansicht hinzufügen. Das kann über den Blattsatzmanager erfolgen, indem wir mit der rechten Maustaste auf eine Ansicht klicken. Oder direkt über die Ansicht im BIM-Navigator. Wir wählen auf Blatt positionieren. Durchs Klicken mit der rechten Maustaste kann man nun den gewünschten Maßstab für die Ansicht auswählen. Setzen wir die Ansicht an der gewünschten Stelle ab. Wir fügen noch den vorher erstellten Grundriss ein und sehen hier die Labels in den Räumen. Raumlabels können auch einer Schnittansicht hinzugefügt werden. Dazu öffnen wir eine dieser Ansichten mit einem Doppelklick. Nun wählen wir das gewünschte Label aus. Jede Ansicht ist unabhängig. Wir wählen als Standard für Räume festlegen und wenden es mit der Funktion Alle Räume kennzeichnen auf alle Räume an. Es ist ganz einfach.
Wir speichern die Änderungen und kehren zur Hauptzeichnung zurück. Wir müssen die Ansicht neu laden, damit sie aktualisiert wird und die Raumstempel angezeigt werden. Beachten Sie, dass eine Pop-up-Benachrichtigung darauf hinweist, dass die Zeichnungsreferenz neu geladen werden muss. Hier können wir die aktualisierte Ansicht sehen. Wenn wir eine Ansicht aktualisieren wollen, müssen wir sie nur auswählen und die rechte Taste drücken, um die Option Aktualisieren zu wählen. Mit den oben angezeigten Symbolen können Sie dies ebenfalls tun. Mit diesem Symbol können Sie alle Ansichten auf einmal aktualisieren, während dieses hier zur Aktualisierung der ausgewählten Ansicht verwendet wird.